Howdie! Und schee, dass ihr widder da seid zu Minecraft. Mehr normal geht nidder, weil halt mehr normal nit geht. Ganz einfach. So. Jetzt gucken mer mal, was ich überhaupt machen möcht heit. Ich hab mir nämlich noch null Gedanken gemacht. Schauen mer unser Haus mal nochmal von außen an, oder? Hui. Schaut schon besser aus als so, gell? Mir is grad was Cooles eingefallen. Haben mir noch Sand? Ich glaub schon, oder? Ich glaub, mir haben schon noch Sand. Falls nit, müssten mer jetzt schnell einen holen, aber mir is grad was richtig Nices eingefallen. Sand, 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 Sand. Jawohl. Mir is grad ernsthaft spontan so eingefallen. Mir da. Gut. Das können mer eigentlich weg da, oder? Das tun mer auch nochmal weg. Und da tun mer auch weg, weil sonst schaut's ein bissel doof aus. Und mit Eimer dabei schon, gell? So, dann macht mer da, da, da. Da, da. Der ein oder andere wird sich jetzt schon denken können, was ich vorhab. Aber das haben mer nit mehr dabei, was ich brauch. Ich glaub, das haben mer auch nit im Haus. Da hab ich, glaub ich, noch nix einergeholt. Von dem. Na, da hab ich noch nix einergeholt. Aber jetzt gehen mer erstmal schlafen. Und dann holen mer's und dann zeig ich euch, was ich mein, weil das schaut 100 Prozent besser aus als wie zuvor dann. Und irgendwie zur Zeit bauen mer bloß an dem Haus. Lass mer mal kurz über. Ach na, stimmt ja. Das haben mer ja auch noch. Oh, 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 hallo. Oh, das schaut schon gut aus jetzt, gell? Das muss mer noch ein bissel ändern, aber das wird dann schon. So. Also der eine oder andere kann's jetzt sicher schon denken, jetzt kann sich wahrscheinlich schon fast jeder denken, was ich vorhab. Ich hoff's auch. Und jeder weiß, dass das wahrscheinlich besser ausschaut, als wie es zuvor ausgeschaut hat. Wenn ich das da hinballert, wo ich hin möcht. Boah, das is so dichter Wald jetzt. Also irgendwann werden mer Ding brauchen. Wenn mer so eine Axt brauchen, die wo einfach alle Holzdinger tut. Apropos Axt, die wo alles Ding macht. Mir is grad wieder eingefallen, weil ich ja gesagt hab, dass ich mal schau, Eager Life in the Woods, also um da, dass mer anfangen damit, weil da müsst mer den leider machen. Müsst mer da erst weg da. Sand. Da können mer vorbei, gell? Ja. Gut. Machen mer da noch. Da auch. Wie kann mer eigentlich da überall so hersetzen, gell? Ich sag euch, dass das viel besser ausschaut. Ja, das schaut schon, schaut euch das an. Vor allem, wenn da dann ein Tee wächst und hinten vielleicht noch. Vorne kann sich nicht Tee wachsen, glaub ich, weil's da unter der Treppen is, wie ich das richtig gesehen hab. Aber das können mer ja irgendwie wann mal noch anders ändern. Ich find das ganz lustig, dass das so auch aufnimmt. Ich bin grad 100 Meter weg vom Mikro, aber es nimmt trotzdem auf. Ja, dann is ja super. Wahrscheinlich war jetzt die Audioqualität auch dementsprechend scheiße. Aber das is ja egal. So. Was mer brauchen, is mir mal so in den Sinn gekommen. Mir brauchen jetzt unbedingt mal eine Rüstung. Tät ich mal sagen, oder? Schauen mer mal, was mer so an Eisen da haben. 13 Eisen hammer. Also mir könne auf alle Fälle einen Brustpanzer mache. Die, wo mir auf alle Fälle brauchen. Und mir könnten uns einen Helm mache. Das macht ma. Gut. Und schon hammer halbert Rüstung an. Dann, also jetzt kann sich eigentlich auch schon wieder jeder denken, was mir heit machen. Also mir gehen heit in die Höhle und dun mal ein bissel mal was anderes aus wie, die müssen mir schon mitnehmen. Das auch, das auch. Sand dun ma eini. Schaufel könne ma auch da, das könne ma eini da. Dun ma ein bissel was anderes, als wie die ganze Zeit bloß bei uns da rumbauen. Halt das. Ah, das ist ein bissel goffig, gell? Ei, so passt perfekt. So, dann macht ma da mal ein paar Sticks. Da haben wir da noch einer. Dann werden wir sicher zwei von denen brauchen. Ach, mir hätten ja die Mine, gell? Ist mir grad so eingefallen, ich weiß so gar nicht mehr, wo die war. Wo waren wir denn da? Weiß das einer? Also wenn ich's jetzt nicht find, ich mach jetzt einfach mal nur eine Axt. Und wenn ich's nicht finden tät heit, dann jetzt mit der Oma, da tun wir noch Wasser rein. Wenn ich's heit nicht finden tät, weil ich weiß echt gar nicht mehr, wo die war. Wo haben wir da hingelaufen gewesen? Da muss ich jetzt mal kurz überlegen. War das da? Ich glaub, das war da hinten, oder? Kann das sein? Ich glaub schon, oder? Oder war das da hinten? Boah, ich weiß es gar nicht mehr. Ich hab gemeint gehabt, das war da. Aber ich kann bloß meinen grad, weil ich weiß echt gar nicht mehr. Das ist jetzt schon wieder so lang her. Was, ich spiel ja bloß Minecraft alle zwei Tage im Moment. Und ich weiß grad gar nicht. Ich glaub aber schon, dass das irgendwo da hinten war, die Höhle. Oder? Da war auch noch eine Höhle. Da können wir auf alle Fälle mal reinschauen. Dann nehmen wir mal die ganze Kohle mit. So, jetzt muss ich mal ein bissel wieder chilliger hersitzen, weil sonst tut mir das Gnack weh wie nochmal was. Also wer das kennt, dass einem das Gnack weh tut, jetzt muss ich mal kurz weg mit dem Mikro. Wer das kennt, dass einem das Gnack weh tut vom Sprechen, einfach mal richtig chillig in den Stuhl einsitzen und einfach mal Kopf zurücklehnen, weil dann, und bloß nur so mit die Augen so hin und her schauen, weil dann meistens sitzt man irgendwann so weit vorm Bildschirm, das kriegt man schon gar nicht mehr mit. Ich hab das selber schon so oft gehabt. Auf einmal sitzt man so halb vorm, so ganz gebückt vorm Bildschirm und dann tut auf einmal alles weh und du denkst einfach so, hey, von was tut mir jetzt eigentlich mein Rücken und mein Gnack so weh? Und wer Gnack nicht versteht, das ist der Nacken. Der Nacken ist es. So, da ladt's. Ja, ja. Schon wieder eine Woche vorbei. Also die Zeit vergeht und es ist so schön einfach. Es ist zur Zeit einfach so schön. Bei uns hat's zur Zeit irgendwie so um die minus 5 Grad oder so. Kalt ist's draußen wie nummer was. Und natürlich, was denkst dann, wenn's nämlich kalt wird, natürlich die Straßen schön salzam auf der Straße. Und dann ist dein Auto auch so richtig schön weiß. Und dann wunderst dich nur, warum dein Auto kaputt geht, oder? So, haben wir da noch was gehabt? Nicht, gell? Na. Was, ich kann da, wow, ich hab gar nicht, weil ich so weit oben gestellt. Ach du Kacke. Das hab ich ja gar nicht mehr gewusst. Da merk ich erst mal, wie wenig ich gespielt hab. Oder mit meiner Maus, was ich da hab. Ich hab meine Maus, kann ich auf DPI einstellen. Und mir ist grad aufgefallen, dass ich ungefähr fünfmal oder so runtergedruckt hab. Anscheinend, hey, das hab ich gar nicht gewusst. Da ist unser Haus. Interessant. Und da ist voll das Gebiet. Aber cool. Da muss doch irgendwo so eine Höhle gewesen sein. Also so ein kleiner Schorst. Das war doch was Größeres. Das weiß ich doch noch. Oder war das halt das? Jetzt weiß ich wieder, wo's war. Jetzt weiß ich's wieder. Mei, ich bin aa so gscheit. Des war in die andere Richtung. Des war die oane Höhle do am Berg dort, gell? Des war die. Do schreckt ma erst vor dem Monster, wobei ich jetzt ehrlich gesagt net gewusst hab, wo die war. Ach ja, genau. Do vorn an der groten Wand war des. Mein Gott, ich bin aa so gscheit, ey. Ich bin so gscheit. Ey, dafür haben wir jetzt schon mal Kohle gefunden. Die können wir jetzt gleich wieder do rein do. Schwert haben wir noch dabei, gell? Jawohl. Ja, gleich do wieder rein. Und dann brechen wir mir mal richtig auf. Do hinten war des, stimmt ja. Des hab ich schon wieder voll vergessen. Do hinten war des, gell? Do is aa noch Höhle, do gehn wir aa noch schnell rein. Bevor wir jetzt in die andere gängen. Ja, do war ja noch en Minenschacht, soweit ich des noch weiß. Und do muss ich, glaub ich, aa die Musik e bissel leiser stellen auf meine Ohren. Weil die is schon sehr, sehr laut. Hopp. Wie schaut's do dahinter aus? Ah, net besser. Gut, dann lassen wir's. Dann gehn wir zur anderen Viere. Puh. Scheiße. Des hat mir jetzt viel gebracht. Gehn wir einfach außen rum. Ja, wir müssen eh noch weiter rüber. Do schwebt immer noch ein Block in der Luft. Do is des, genau. Und do is aa noch. Kann ma do rein in die Höhle? Des is, glaub ich, die gleiche Höhle, oder? Kann des sei? Ich glaub schon, oder? Ja. Des is die gleiche Höhle. Cool. Dann Optionen. Easy. Wieso is do schon wieder auf Ding? Dann wir gleich mal Deutschland einstellen. Hab ich gar net mitgekriegt. Jetzt muss ich mal kurz do leiser machen. Weil ich glaub, ich hab do mal e bissel rumgestellt jetzt. Ja, stimmt, do haben wir net weiter oben gegangen, gell? Ausgleich haben wir inzwischen ziemlich gut. Soweit ich des noch weiß. Ach, do is des, oder? Ah, ja. Do is direkt des, was ich grad gemeint hab. Des is, was ich grad gefunden hab wieder. Oder jetzt halt erst gefunden hab. Dann mal, ah, do geht's eh runner. Jawohl. So, mengen wir des. Do tun wir mal gleich zumachen. Ach du Kacke. Ich denk, do geht bloß e bissel. So, jetzt muss er zu sein, oder? Was? Jetzt aber, oder? Jawohl, jetzt. Jetzt is zu. Dann tun wir do mal schnell abbauen, dass unsere Spitzhacke kaputt geht. Des schaut des Ganze ja schon wieder ganz anders aus. Kohle, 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 Kohle. E bissel Coin is immer gut. Ah, so, genau, jetzt sind wir soweit. Also ich bin immer noch am Überlegen, ob wir direkt einstarten oder ob wir noch neben die Mods einstarten. Des is so e Überlegung grad noch. Aber ich bin fast schon am Überlegen, dass wir direkt dann Life in the Woods dann mal starten. Beziehungsweise dann do einfach von do aus in Life in the Woods einstarten. Weil mir war des einfach lieber, dass ma, ja, schaut jetzt net so aus, dass es so weitergeht, gell? Na. Des lassen wir jetzt einfach mal. E bissel Kohle haben wir abgreifen können. Des passt aa. Ach, scheiße. Schwert. Wir müssen mal e bissel so mit 1, 2, 3 arbeiten und so, gell? Puh, des wird ganz schön dunkel. Ach, scheiße, des war die falsche Taste. Aber wieder klar do. Geh weg. Ich hab ka Essen dabei, gell? Verdammt. Also lang bleiben mer eh net da. Möcht ich bloß mal in den Minenschacht einaschauen und eigentlich net drin bleiben. Möcht ich wieder rausfinden. Muss sowieso noch irgendwas überlegen. Ach, der is ja da so. Wo bin ich jetzt halt? Gehn mer wieder so zurück, wie mer kemmen sin. Okay. Da is nirgends Eisen, gell? Schaut net so aus. Ja, mal e bissel mei Maus e bissel schneller einstellen, dass ich mich da wieder dra gewohn. Ah, okay, da sin mer runnergegangen. Aber da hab ich dann irgendwie so gedacht, ah ja, da is der Minenschacht. Da hab ich jetzt kein Bock mehr, eini zum Gehen. Das weiß ich noch. Da is irgendwo ein Zombie auf alle Fälle. Ich würd mal sagen, dass der da unten rumlungert. Hey, ich weiß net, was ich heit mit meinem Stor hab. Das is auch ausgeleuchtet, okay. Ich geb das noch mal e bissel alles ab, so dass er sicher sein kann, dass da nix is. Okay, der is da irgendwo. Is der da? Da is er. Der hat mich gesehen. Aber geht jetzt woanders hin, oder was? Und das für Logik. Uah. Das is wieder. Ne, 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 ne. Du bleibst unten. Das schaut jetzt aber fast schon nach Zombie-Spawner aus. Das schaut schon sehr nach Zombie-Spawner aus. Ja, ich möcht wieder auf. Oh, mei Hand. Blöde Spinn, du blöde. Natürlich kommt jetzt von hinten ein Zombie daher. Das is zwar jetzt grad die falsche Musik, aber ich brauch grad irgendwie sowas als Beruhigung. Das Schlimme is, ich hab sogar mal gewusst. Wow, das war jetzt so klar. Ich hab sogar mal genau gewusst, wie viel das ich brauch für eine komplette Rüstung. Hallo. Du bist ja wahrscheinlich. Dankeschön. Das gefällt mir schon wieder richtig gut, oder? Ich möcht doch bloß kurz ein bissel Eisen sammeln. Boah. Möcht doch kän Ärger mache. Bin doch bloß zum Farmen da. Wieso kummst du eigentlich bis da uff un weißt haargenau, wo ich bin? Sag ma des. Sag ma des. Sag ma des. Warum weißt du des, wo ich bin? Jetzt muss ma des verrottete Fleisch essen. Ich muss jetzt sterben. Müssen ma regenerieren. Woher weiß der des, wo mir san? Hä? Boah. Geh weg. Ich wusst, ich hätt net essen sollen. Oh na, Giftspinnen. Was jetzt denn is da? Wow. Wow. Fuck. Verdammt. Scheiße. An des hab ich gar net denkt. Gott sei Dank hab ich mich net so weit entwickelt. Schnell, schnell da hin. Sollen ma uns a Schwert holen? Mache ma uns schnell. Nein, mache ma net. Mir gehn jetzt einfach instant da hin. Gehn ma ohne Schwert eini. Verdammt. Ah. Ich hass des so viel. Ich hass des so viel. Scheiß Monster. Scheiße. Mann. Des hat jetzt echt net sein müssen, oder? Aber is wurscht, des gehört dazu. Mir holen uns jetzt unser Zeig jetzt wieder. Lasst ma nichts zurück. Gott sei Dank weiß ich ja, wo ich gestorben bin. Hey, du Arschloch. Oschi, Oschi. Schlimm is, ich bin ja net mal an dene gestorben als erst. Jetzt is schon wieder einer hinter mir. Des kann doch gar net sein. Wie kennen die immer hinter mir sein? Wieso wisst ihr, wo ich bin? Automatisch. Du kannst net hinter mir sein, wenn ich da grad hergekommen bin. Auf einmal kommt von hinten wieder einer. Wie lang überlebt denn es bitte? Oh, muss jetzt schnell essen. Scheiß doch, ey. Do muss unser Zeig liegen. Ach du Scheiße, das is ein Spawner. Deswegen. Boah, da is ein fucking Spinnenspawner. Schnell die Rüstung wieder anziehen. Jetzt haben wir gar so viel Schaden gekriegt. Schwert. Da is eine Kiste. Ja, super. Aber wenigstens gscheites Essen. Das isst ma dann, wenn Ding is. Jawohl. Das hammer aa. So, jetzt müssen mer kurz e bissel ordnen. Eins, zwei. Ins Inventar. Drei. Drei. Vier. Und Fackeln. Okay, da is aa nix. Kenne mer aa. Ah, okay, da is das. Okay. Ich glaub, ich muss die Musik dann ausmachen. Da is nix. Da is nix. Dass ich ums Eck da seh. Links is auf alle Fälle noch e Spinn. Irgendwo. Dort vorne is aa noch irgendwo e Spinn. Vorne is e Bogenschütze. Ich glaub, das is der, wo dort uffgegangen is. Aber das kann gar net sei. Da is die Spinn. Du hast mich vorher umgebracht, du Scheißviech. Oppan, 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 jawohl. Die kenne mer brauchen, die Spinnenweben. Aber mir nehmen net alle mit. Sondern bloß e paar. Wo is jetzt bei der Fackel her? Da drüben is nur der Bogenschütze. Da setzen mer schnell e Fackel ein. Da geht's obi. Da kommt mer nirgends mehr hin, gut. Müssen mer jetzt erst den Bogenschützen killen, weil ich sonst net safe bin. Ui. Da geht's aa obi. Müssen mer jetzt erst saven da. Da hinten is auf alle Fälle noch irgendwas. Ich seh bloß net genau was. Da is sonst nix. Das is gut. Da kenne mer dann noch farmen. Da is e Creeper. Da is e Kisten. Gut, Eisen. Aber Erden. Nur bitte die Erden. Boah, boah. Zwei auf einmal is net so praktisch. Boah, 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 boah. Das war wieder. Boah. Ich hass das. Ich hass das so viel. Ich hass Minen so viel. Ohne gscheite Sachen geh ich da einfach net gern eini. Das is e Ding. Doch net. Oh, jetzt kenne mer mal e bissel farmen, glaab ich. Puh. Boah, hey, Scheiß do. Ich hass des so fei. Do is noch. Was? Do geht's aussi. Schaut euch des an. Geil. Des is emol cool. Do kann ma eigentlich vor den Eingang einer bauen, gell? Do vorn kommt, glaab ich, einer. Do mal is einer. Oder do unten. Is mir erst mal. Nein, der is net bei uns. Gott sei Dank. Also mir haben auf alle Fälle nur die Wege nach unten, wo ma noch gehen müssen. Das macht ma, glaab ich, in anderen Höhlenrunden. Jetzt hab ich irgendwo einen Puls von 100 irgendwas. Schaut's da aus, haben ma da noch? Ah ja, stimmt, da müsste ma auch noch eine. Da is nix, gut. Da hab ich vorher zugemacht, dass der net durchgehen kann. Ich hab keine Fackeln mehr. Is jetzt net so geil. Okay, da kommt keiner durch. Da können ma auch noch eine, also. Ach du Scheiße, jetzt hab ich da ein Ding aufgemacht. Immer da weitermachen. Keine Lust, dass da irgendwas reinkommt. Wahrscheinlich ist da auch ein Weg. Oder da? Na, gut. Puh. So, jetzt haben wir schon über halber Stack. Bis jetzt weiß ich ungefähr, wo wir sind. Okay, nehmen wir die Kohle da noch. Kann ja jeden Block unter uns kann er nur mal so im Schacht zeigen. Das ist einfach so schlimm bei den Minen. Schau, ob's da noch weitergeht. Kohle auf alle Fälle. Aber der Schacht net. Okay. Schauen, ob's da weitergeht. Schaut gut aus. Jawohl. Da war doch noch irgendwo Eisen. Da war ma. Da war nix. Da glaub ich, oder? Ja, da hab ich geholt. Da hab ich auch aus. Ah, da war das. Genau. Da ist noch weitergegangen. Da war doch einer. Da war das, wo ich gesucht hab. Das da hab ich gesucht. So, jetzt. Schon viel besser. Aber das wird halt immer lange Minecraft-Folge, hä? Aber jetzt sauber in die Woche reinstarten. Dann wieder Maus. Aber das schaut aber auch geil aus, also. Wieso ist eigentlich da kein Licht? Sag mal das mal. Oh, das schaut aus, als wär das der einzigste Weg nach unten, der wirklich runter geht. So, mein Schwert halt, okay. Das halt auch nochmal lang hier. Ah, okay, da ist da. Okay, okay, okay. Das muss da sein, gell? Jawohl. Ah, da geht's da. Super. Jetzt hab ich grad mal diese Spinn. Wieder. Hä? Ah ja, da war aa noch. Stimmt, das war aa noch. Das hab ich aa noch gewusst. Das hab ich net gemacht, weil ich's saven wollt, das weiß ich aa noch. Das war wichtiger. Ich hab kaa Lust, in so einem kleinen Eckerl zum Verrecken. So, jetzt müssen wir da schauen. Ah, okay, jetzt sind wir da. Jetzt sind wir wieder da, wo ich wollt. Ich gewusst, da is aa noch runnergegangen. Da waren wir nämlich schon so halb. Aber wir gehen jetzt aussi. Da is das, was aussigeht. Aussi, aussi. Wo kommst du eigentlich her, ha? Wie kann denn das sein? Ach, da is aussigegangen, gell? Da war's. Raus hier. Raus aus dieser Dreckshöhle. Ich hoff, dass draußen Tag is. Das kann ich nämlich jetzt aa net sagen, wie's grad ausschaut draußen. Wenn ich net mehr aussifind. Wo geh ich schon wieder hin? Jetzt schalt ma erstmal um da. Weil ich hör schon wieder. So. Möcht ohne Stress aussigehen. War jetzt genug Stress grad für 5 Sekunden. Na gut, jetzt sind wir da. Puh, Leute, ganz schön krass, oder? Hey, boah, fast 40 Minuten. Scheiße. Ja, da müssen wir auch wieder auf einen normalen Pfad kommen, hey. Dann gibt's dann wieder ein bissel eine normalere, längere Folge. Tut mir jetzt echt leid, Leute. Das tut mir echt leid. So lang wollt ich eigentlich gar net. Ja gut, wenn's euch trotzdem gefallen hat, lasst ein Abo da, falls es nei hat, und falls ihr euch irgendwas anderes finden möchtet, schaut's mal vorbei. Also, Havidere.